Ich wollte das nur kurz erwähnen, da schreibst dann halt auch, was jedoch die Jünger und Jüngerinnen Emanuels betrifft, so kamen diese meistens aus Galiläa und gehörten nicht dem jüdischen Glauben an. Mhm. Und alle waren sie sogenannte Freigläubige, in Anführungsstrichen, wie die Bezeichnung damals lautete, gemäß Speicherbankaufzeichnung. Ja. Sie erachteten sich auch nicht als Untertanen des Herodes, sondern als Ungebundene. Ja. Also waren sie, was wir Freidenker nennen. Ja, Freidenker. Ja. Und wer den Punkt noch nicht erreicht hat, der ist da auch noch nicht bereit für. Also sowohl jetzt als auch in der Zukunft. Aber Michael, du musst verstehen, was der Freidenker zumal war. Genau so wie heute. Er kann sich dem zuwenden, diesem, jenem zuwenden. Oder? Wo er drüber nachdenken tut, unter Umständen, wo er findet, aber unter Umständen die nicht finden tut, wo er praktisch in der Luft hängen tut. Wo er aber sagt andererseits, ja, das nehme ich an, das ist richtig, wo er aber nicht weiss, ob es wirklich richtig ist. Ja, ich sehe uns auch nicht als wirkliche Freidenker, sondern nur, dass wir die Fähigkeit haben oder entwickelt haben, kritisch zu denken. Richtig. Und den Status quo anzuzweifeln und kritisch zu hinterfragen. Ja. Aber dass wir noch lange nicht den Status eines Freidenkers haben, dass das nur so genannt wird. Nein. Also das Scheindenken ist auch bei uns zum Teil noch gegeben. Ja, ne? Genau. Also mehr oder weniger und, eben. Das wird noch lang gehen, bis das beim Menschen mal aus dem Kopf raus ist. Das, was in Kopf reingegangen ist, das bringst du nicht mehr so schnell raus. Ja. Ja. Du musst denken, das Kind, das neu geboren wird, das wird schon damit traktiert, solange es noch im Mutterleib innen ist. Mit dem Glauben, mit der Gläubigkeit und so weiter und so fort. Ja. Über die Mutter. Ja. Allein ihr Denken beeinflusst ja Richtig. schon. Schon das tut die Frucht im Mutterleib beeinflussen. Ja. Leider. Ja. Ja, ist so. Dann zu diesen Heilungen der Kranken. Da hatten wir schon drüber gesprochen, aber mir fiel dann noch ein, es gibt ja diese Geschichte, wo Lazarus da zum Leben wieder erweckt hat, was ja kompletter Blödsinn ist. Also, wer tot ist, ist halt tot, da ist nichts mehr. Wer tot ist, ist tot und kommt nicht mehr zum Leben retour. Wenn der Körper tot ist, dann ist auch die Schöpfungsenergie weg. Und die geht nicht in einen toten Körper wieder retour. Ja. Das ist Mumpitz, das ist Märli-Zeug, das ist... Also war diese Situation anders oder ist das frei erfunden, die Lazarus-Geschichte? Das ist frei erfunden. Ist frei erfunden. Ja. Okay. Das ist frei erfunden. Wie ist das mit diesem im Bereich des Voodoo, wo angeblich so Voodoo-Meister jemandem eine bestimmte Droge geben und so eine Art Scheintodzustand und die werden beerdigt und der gräbt die wieder aus und das ist dann sozusagen das ist Sklave. Eine Bewusstlosigkeit. Ja. Da ist der Körper lahmgelegt. Ja. Aber die Schöpfungsenergie ist im Mensch inne. Er ist nicht tot, er lebt. Aber die Droge macht ihn völlig bewegungsunfähig. Und so in der Dings, also ärztlich kaum
mehr kann festgestellt werden. So schwach ist die Reaktion vom Körper noch. Ja. Das ist nicht die Schöpfungsenergie, wie soll ich sagen, wo kann eruiert werden durch irgendwelche Geräte und so, weißt, durch Herzschlag oder Pulsschlag und so weiter und so fort. Sondern das ist so tief materiell lahmgelegt, dass es so wirkt, wie wenn der Mensch praktisch tot wäre. Ja. Aber er ist, man sagt, es ist doch noch ein Funken in ihm. Und das ist die Schöpfungsenergie. Aber das Organ vom Mensch, der Körper, der ist einfach auf ein absolutes Minimum ist der lahmgelegt. Ja. Und genau wie die Tiere und Getier und sonstige Lebensformen, wo, wenn der Herbst kommt, wenn der Winter kommt, dann fallen sie in die sogenannte Winterstarre. Oder? Da kannst du nicht einmal mehr feststellen, dass die wirklich noch leben. Mhm. Sie leben aber tatsächlich, es ist so auf ein Minimum gesetzt, dass du das nicht mehr kannst, eruieren, das mit Geräten und so weiter. Aber kommt der Frühling, dann erwachen sie wieder, dann ist die Starre vorbei, die Winterstarre vorbei, und sie leben wieder weiter. Ja. Und manchmal 100, 200, 300 Jahre geht das weg. Immer alle Jahre kommt der Zustand. Und dann im Frühling lösen wieder auf. Herbst kommt er wieder. Ja. Du schreibst hier bei Seele, die Seele ist ein Faktor, also die Psyche im Grunde, der ebenso der Vergänglichkeit eingeordnet ist wie das Bewusstsein. Die Seele ist jedoch gegensätzlich zum Bewusstsein. Ja, das ist aber nur auf materieller Basis. Genau, das wollte ich nämlich nur fragen. Das, was auf materieller Basis ist. Also physische Basis. Ja, denn was eben nicht auf materieller oder physischer Basis ist, das Bewusstsein existiert weiter. Ja, das ist unfehlbar, einfach Duschur, das kennt kein Anfang und kein Ende. Sagt man so. Natürlich hat es einen Anfang, ja. aber es hat kein Ende. Ja, ja. Okay. Vielen Dank, das ist sehr hilfreich. Gut, da noch. Du hast hier kurz zu Glaube, Wissen, Aberglaube und Wahnglaube kurz geschrieben. Ja. Wenn ich das jetzt alles vorlesen würde, das würde zu lange dauern. Der Wahnglauben ist eigentlich das, was man Fanatismus nennt. Ja, und dass das im Grunde, sind das fließende Übergänge. Und du schreibst, aber was eben wichtig ist, gegensätzlich zum Glauben steht das Wissen, das mit Dingen zu tun hat, die schon fertig sind und nachvollzogen werden können. Ja. Da jetzt als wieder des Teufels Advokaten, was ist fertig? Ja, was meinst du damit, dass was fertig ist? Es fertig musst du immer als Moment, musst du das sehen. Es ist Moment da fertig. Es ist Moment der Erkenntnis. Aber es führt trotzdem weiter, auch wenn es zu Ende ist. Es führt weiter. Es führt einfach zu Ende bis dorthin, wo du studiert hast, wo du gedacht hast und so weiter und so fort, wo du deine Erkenntnis gekriegt hast. Für irgendetwas, was es auch immer ist. Aber wenn du genau schaust, geht das weiter, es wieder zu einem Punkt, wo es dann wieder fertig ist. Wo du eine neue Erkenntnis kriegst, wo so lang gültig ist, bis das Neue kommt,
wo du siehst, aha, es führt ja weiter, das ist nicht das Ende gewesen, dort mal. Es ist nur das momentane Ende. Es führt aber immer weiter zu einem neuen Ende und wieder zu einem neuen Ende und so weiter und so fort. Ja, ich verstehe. Das ist genau gleich, wie wenn du einen Brief schreiben tust oder irgendeinen Beruf lernen tust. Vielleicht musst du das mit dem Beruf erklären. Wenn du den Beruf gelernt hast, dann hast du ein Ende. Oder? Dann hast du den Beruf gelernt. Ja. Du hast ein Abschlussexamen und so weiter und so fort. Es ist aber nicht das Ende. Denn du führst ja nachher den Beruf aus. Es geht also weiter. Oder? Bis zu einem gewissen Punkt, wo du dann sagst, wie geht das eigentlich weiter? Dann fängst du wieder an zu studieren. Es kommt wieder das und dieses und jenes neu dazu. Und dann ist wieder das Ende dort. Plötzlich kommt dann die Erkenntnis, dort geht's weiter. Oder? Dann hast du also bereits das, was du gelernt hast, schon wieder übersprungen, hast wieder etwas Neues gelernt dazu. Es hat wieder ein Ende gegeben, oder? Und dann schaffst du auf dem wieder weiter. Und dann eines Tages kommt's tot sicher wieder, dass das einfach weiterführen tust, dass wieder studieren tust, bis du wieder die Lösung hast. Und dann geht's wieder weiter. Genau wie wenn du ein Buch schreibst. Nachher, wenn du das Buch geschrieben hast oder den Satz geschrieben hast, dann für dich ist dann alles klar, oder? Aber da kommt wieder etwas Neues dazu, dann geht's dort wieder weiter, dann musst du bei dem Buch wieder weiterfahren und so weiter und so fort. Ja, mit der Entwicklung des Wissens kann man das, finde ich, gut in der Wissenschaft. Am Anfang hieß es, Atome sind das Kleinste. Ja. Und dann hat man festgestellt, nein. Ja. Da gibt's noch Protonen, Neutronen und Elektronen. Ja, und dann hat man festgestellt, die dann mit anderen, Quarks, dass das noch lange nicht zu Ende ist, dass es noch viel weiter führt. ja, Es ist automatisch, oder? Es ist eine Evolution, auch diesbezüglich, oder? Dass es immer weiter und weiter und weiter geht, oder? Und das Winzige, das ist noch winziger und das Winzigere ist noch winziger und so weiter und so fort. ja, und was jetzt zum Beispiel Wissen angeht, wenn man jetzt lernt, die Herdplatte ist heiß, wenn da eben diese physische Erfahrung ist, dann brennt sich das sozusagen ins Bewusstsein ja ein. Und das vergisst man ja zeitlebens nicht mehr. Ja. Aber mit Dingen, die nicht physisch sind, worüber wir jetzt sprechen, zum Beispiel Das ist Schöpfungslebensenergie oder ähnliches. genau das Gleiche. Aber Du lernst und lernst und lernst. ja, Evolution steht nie still. ja, das schon. Aber eben durch das Physische da ist das für mich leichter zu verstehen, weil das ist konkret. Ja, natürlich, aber auch im Physischen, wenn du Pflanzen zum Beispiel nimmst, unsere Natur nimmst, Pflanzen nimmst, oder? Es geht weiter, die tut sich dauernd verändern. Wir haben nicht mehr die gleichen Pflanzen, die wir zum Beispiel 50 Jahre hatten. Natürlich, die Form ist vielleicht noch vorhanden, aber es hat sich das und dieses und jenes bereits gewandelt. Es hat das Ende gegeben, dass auf die und jedes und jenes reagiert hat. Und das ist abgeschlossen worden. Es hat sich gewandelt. Die Natur hat sich gewandelt. Die Atmosphäre hat sich gewandelt. Und die Natur hat sich wieder dem angepasst und so weiter und so fort. Es geht auch dort weiter.
Es nimmt nie ein Ende. Na, das schon. Es ist nur ein momentanes Ende immer vorhanden, aber es geht wirklich immer weiter und weiter. Ja, und daher kann ich eigentlich nie sagen, ich habe das endgültige Wissen. Nein, das endgültige Wissen hast du nie. Ja. Das ist irgendwie... Du kommst bis zu einem Punkt, wo du sagst, da ist das Ende, oder? Das weiß ich Das jetzt. weiss ich jetzt. Ja. Aber es geht weiter und ein Jahr später sagst du, jetzt, bis dahin bin ich jetzt gekommen, so viel weiter als vor einem Jahr. Ja. Wo wieder Neues dazugekommen ist. Ja. Durch deinen Kopf, durch dein Denken einerseits und andererseits durch das, was aussen durch physisch passiert. Materiell, wo es materiell ablaufen tut. Je nachdem, was es ist. Ob es nur gedanklich ist, ob es materiell ist oder wie auch immer. Ja, das wird dann halt aber immer schwieriger zu kommunizieren, das Wissen. Je subtiler Ja, es für wird. die, es wird schwieriger zum Kommunizieren für andere dann. Die auch nicht so weit sind, wie du bist. Ja. Für die selber wird es dann schwierig, zum das können nachvollziehen. Ja. Du kannst es ja nachvollziehen, weil es bei dir geschaltet hat, weil es du gelernt hast, weil du evolutioniert hast. Ja. Oder? Aber da hast du wirklich nur die Plejaden, mit denen du dich unterhalten kannst im Grunde. Die, Du kannst dich mit dir ja, man kann sich mit jedem unterhalten, aber ich meine, ja, man kann schon von jedem lernen. Ja, natürlich. Du musst einfach das denken, Michael. Gegenüber deinen Mitmenschen kannst du nicht alles sagen, was du in dir drin hast, was du gelernt hast, was du verstehst und so weiter und so fort. Du kannst es den anderen nicht plausibel erklären. Weil da oben sind sie leider noch nicht so. Das ist das Problem. Ja. Ganz kurz, du schreibst nochmal Wahnglaube, dann sind wir da nämlich mit fertig. Der Wahnglaube ist grundlegend die Form dessen, dass etwas krankhaft einbildungsmäßig als wahr angenommen wird, wobei eine krankhafte Einbildung einem Wahn entspricht, der bis zur Form der Schizophrenie führt. Eben, das ist der Fanatismus. Das ist wirklich Fanatismus. Und im Fanatismus tut der Mensch nicht mehr denken. Er tut nur noch glauben. er denkt auch nicht mehr. Nein. Deswegen sind diese Leute auch nicht zu erreichen. Ja. Du kannst da sagen, was du Du willst. kannst sagen, was du willst, es nützt rein gar nicht. Ob es religiös ist oder weltlich ist, es spielt gar keine Rolle. Es passiert auf genau gleiche Art und Weise. Ob es religiös oder weltlich ist. Wenn ein Mensch einfach einen weltlichen Glauben hat. So wird zum Beispiel, haben wir ja ein gutes Beispiel. Ja. Dann ist das von Glaube über Aberglaube zu Wahnglaube. Das Der ist eine Normalglaube Abstufung. ist der Normalglaube. Da kommt der Mensch, je nachdem, was ist, wird er gescheiter, wie man sagt, oder? Er kann plötzlich realisieren, es ist ja falsch, was ich denke. Das kann ja gar nicht möglich sein und so weiter und so fort. Beim krankhaften, beim fanatischen Glauben ist das aber nicht mehr möglich. Mhm. Da kannst du reden, so viel als du willst, es wird nicht, es geht nicht einmal daher, dass da antatschen tut. Mhm. Verschwiegen dann, dass es reingehen. Ja. So.
wird gar nicht gehört. Ja. Ja, da kann man nur darauf hoffen, dass die nächste Generation nicht so stark indoktriniert wird im Grunde. Weil bei denen ist Ja, es liegt ja nicht an dem, dass die nächste Persönlichkeit, die nachher in Erscheinung treten tut, von dem getroffen wird, was die Persönlichkeit voran in ihrem Leben gehabt, das ist ja gelöscht. Das ist unmöglich, dass dort etwas kann aus der Vergangenheit so auftauchen in diesem Rahmen. Denn das, was gelernt wird, es wird nur das Positive gelernt, es wird nicht das Negative gelernt. Das Negative lernt der Mensch während dem Leben. Das ist anders gar nicht möglich. Ja. Wenn da keine Indoktrinierung ist, dann ist alles bestens. Ja, dann kann da auch kein Wahnglaube entstehen. Genau. Jetzt in der Psychologie, Schizophrenie und eben fanatischer religiöser Glaube ist im Grunde, weil in der Psychologie wird da beschrieben, dass da in der Schizophrenie kein Unterschied festgestellt werden kann im Grunde. Nur, dass der eine ist es eben so religiös gefärbt und bei dem anderen ist es eben nicht religiös, weltlich. Aber im Grunde ist es gleich, dass da nicht gedacht wird. Ja, genau. Das ist eben gleich. Ja. Es gibt noch zwei Formen, das Weltliche und das Religiöse. Ja. Und die weltliche Schizophrenie ist dann auch, es gibt ja Leute, die sind eben schizophren, es gibt Leute, wo man sagt, der ist eben religiöser Fanatiker und der gehört eigentlich auch in die geschlossene Anstalt. Wird das auch in gewisser anerzogen bei jemandem, der schizophren ist? Oder dass der sich da so hineinsteigert? Er tut das selber anerziehen. Wenn irgendetwas kommt, dann tut er selber anerziehen. Er hört's, er nimmt's wahr und er macht das aber selber, wie jede andere Mensch auch. Die anderen, die tun ihn indoktrinieren. Und ob er sich indoktrinieren lässt, das ist allein ein Mensch seine Angelegenheit. Ob er sich abblockt gegenüber irgendwelchen Einflüssen, die kommen, von den Eltern, von den Geschwistern, von der Verwandtschaft oder sonst von den Menschen allgemein, oder? Das ist ein Mensch seine Angelegenheit, ob er sich darauf einlässt oder nicht. Ob er auf eine Indoktrination sich einlässt oder nicht. Und wenn er nicht stark genug ist und denkt, ja, dann kommt halt der Teufel, wie man sagt, oder? Und greift halt zu. Ja. Und der Teufel ist er selber. Weil er es zulässt. Ja. Aber wenn man sich diesen religiösen Fanatismus, der eben auch in den USA stark ausgeprägt ist im Christlichen, ja, das kommt ja aber immer auf den Menschen drauf an, ob er es zulässt oder nicht. Das schon, ich meine, es gibt nie eine Entschuldigung dafür. Nein, das meine ich nicht. Aber die laufen ja alle frei rum, ne? Ja, natürlich, sowieso. Das ist ja so. Also viele von denen gehören eigentlich in die Klasse. Ja, Klappersmühle, wie man sagt. Ja. Das macht aber immer der Mensch selber ganz alleine. Der ist verantwortlich für sich selber, nicht die anderen, die ihn indoktrinieren. Sondern er selber, er lässt die Indoktrination lässt er ja zu.
Ja. Er ist es, der Mensch ist es. Ja. Es ist nie ein anderer. Du kannst nicht deinem Brüder oder deiner Schwester oder deinen Eltern oder was es ist, kannst du die Schuld geben. Die haben mich und so weiter und so fort. Es ist immer der Mensch selber. Er ist verantwortlich für sich. Wenn er irgendetwas annimmt von einem anderen, ob's einfach ein Rat ist, oder ob's ein Gutzli ist, oder was es auch immer ist. Er ist derjenige, er selber entscheidet, ich nehme das an, ich brauche das und so weiter und so fort. Wenn irgendjemand kommt und dir etwas gibt zum Essen, du nimmst es ja an, nicht er. Oder? Ja. Es ist halt nicht so einfach, das zu schlucken, dass man halt immer die es ist Verantwortung halt so. Ja, es ist halt so. Ja. Das ist die Wahrheit. Ja. Es ist nie der andere Mensch. Selbst wenn er dir die Faust auf die Nase haut und du wütig wirst, du wirst wütig, nicht er. Ja. Du schlägst retour, oder? Ja. Da kommt das Prinzip auf da von alters her. Willst du nicht mein Bruder sein, dann schlage ich dir den Schädel ein. Ja. Oder? Also, er entscheidet es auch, dem anderen den Schädel einzuschlagen. Nur weil der andere nicht will, oder weil der andere etwas macht, wo ihm einfach nicht passt. Er selber entscheidet ja darüber. Ja. Ja, es ist eine dauernde, ja, für alles und jedes trägt Ja. man die Verantwortung. Ja. Das Siehst ist halt viel Arbeit. Ja, es ist viel Arbeit. Der Mensch muss nicht nur ein Pazifist sein gegenüber der Umwelt, sondern er muss auch für sich selber ein Pazifist sein. Ja. Oder? Er ist das aber nicht, wenn er zulässt, dass irgendetwas, wo ein anderer hat, er selber auch auf sich nimmt. Oder das macht, was ein anderer einfach sagt, es ist nicht richtig, er nimmt es aber an. Und das ist bereits Gewalt. Sich selbst gegenüber. Sich selber gegenüber. Mhm. Ja. Dann ist er gegenüber sich selber also nicht pazifistisch eingestellt. Mhm. Oder? Pazifismus, ein richtiger Pazifismus, der ist auch auf sich selber gemünzt. So wie es Gandhi Ja. gelebt hat. Ja. Ja. Okay, gut. Ja, gut. Vielen Dank. Also.